So, jetzt aber definitiv, wenn nicht alles blöd läuft, der letzte Part von dem Level. Natürlich. Gut, wo bist du? Ja, ist auch lässig, aber ich möchte eigentlich lieber, dass du da gehst. Endlich mal die Häuser kaputt machen. Ihre Armee nähert sich, aber ihr Vorstoß ist eher töricht denn mutig. Gebt einige Warnschüsse ab. Ich muss meine guten Bogenschützen unbedingt vermehren wieder. Die Level 4er. Wir stehen unter Beschuss! Mal schauen, ob die überleben. Mist, das ist kein Brüder geworden. Da. Bekehrter Brüter. Ah, wartet, wartet, wartet. Schaffen wir das? Ah, genau. Könnt ihr da bleiben. Fünf. Ey, jetzt gang's doch einfach kaputt machen. Was ist das Problem? Blöde Backback-Viech-Kreatur am ich gesehen. Essen. Ah, das ist ja kaputt. Das. Das eben nicht. Geh doch da hin. Amix, du. Und attackieren. Da komme ich nicht hin. Geh schon das da attackieren. Da kommst du nicht rein. Dann halt nicht. Ja, blöd gelaufen. Hä? Tja. So, wir probieren es nochmal verschmelzen. Geht ab. Jetzt tue ich mich dort ganz kurz formieren. Heute kämpfen wir, Soldaten. An diesem Tag kämpfen wir für unsere Ehre und um unser Leben. Attacke! Dann meine Kreatur tut da halt, wenn sie da die Dinger nicht kann kaputt machen. Ich fürchte mich ganz schön. Wieso denn? Pussy. Rasch formieren und dann Angriff. Da. Sirenenwunder wird eh nicht mehr parat. Ah. Lassen wir das. Unser Volk wird angegriffen! Da auch verschmelzen. Hallo? Die können nicht trennen. Ach, du bist wieder buggy. Toll, toll, toll. Immer die Probleme. Das Dorf kriegt ziemlich was ab. Ich sehe nichts. Aber ich höre, dass ich irgendwo wieder da. Whatever. Ich bin auf dem Angriff auf seine Hauptstadt. Was will denn der von mir? Warum? Der Feind beugt sich unserer Macht. Wir werden diese Schwächlinge verjagen. Die unpassenden Sprüche, wenn ich schon bei ihm drinnen bin, weißt du? Sinnlos. Ah, warte, wie viel haben wir gehabt? 200.000. Jetzt gibt's nochmal 150.000. Schütz meine Armee. Wir werden euren Tod rächen, ehrwürdige Krieger. Ihre Bestie scheint die Schriften zu kennen. Wie ist das möglich? Sie überrennen unsere Städte. Das darf nicht sein. Attacke! Attacke! Aber so. Sie sollen diesen Ort nicht lebend verlassen. Ich glaube, die Stadt muss jetzt doch mal. Ihre Kreatur hat unsere Mauer durchbrochen. Ah, jetzt habe ich im Fall den Maurenerfolg bekommen. Schön. Aufgaben. Ja, eben die Armee habe ich halt nicht geschafft. Was ich nicht wollen machen. Das habe ich probiert, aber irgendwie Immens eines Geschlechts. Keine Ahnung. Städte durch Eindruck übernehmen, will ich nicht. Let's go, Eroberer, let's go. Very nice. Jetzt da muss doch sicher eine 5er-Armee zustande kommen. Nicht einmal das. Schlimm. Wow. Du hast Hunger? Ja, ich auch. Ich glaube, ich esse jetzt mal etwas zum Morgen. Wir werden euren Tod rächen, ehrwürdige Krieger. Sehr schön. Tod rächen. Okay. Tada! Ich hätte nicht gedacht, dass die Griechen so stark sind. Bruder, reise durch das Portal nach Hause und bereite dich auf die Ankunft der Griechen vor. Sie werden bald eintreffen. In unserer Hauptstadt treffen sie auf beide Seiten der Japaner. Selbst mit einem Gott können sie nicht siegen. Der Feind verdient unseren Respekt. Aber beim nächsten Mal werden wir stärker sein. Der Krieg ist noch nicht vorbei. Der Krieg ist noch nicht vorbei. Ja. Das sind alles wunderlich. Eben, wir hören sie ganz Insel. Ich kann überall Feuerzauber machen. Ich kann überall Leute aufnehmen und wegrühren. Das darf ich jetzt alles machen, weil alles mir gehört. Ja, schau da. Voll geil. Ah, da brennt's noch zu wenig. Schön, hä? Wenn einem alles gehört. Oh, da sind noch Leute. Ah ja, die habe ich ja vorher runtergerührt. Ja, auch das ist wieder ein bisschen kürzerer Part, aber wir sehen uns gerade das nächste Mal, wenn ich das neue Level anfange. Das finde ich ein bisschen passender. Ah, noch Leichen auf meinem Tempel. Das ist meine Opferstege, weißt du. So. Genau. Und wir sehen uns im nächsten Mal, wenn ich da durchschreite. Bis dann. Ich wünsche euch alles Gute, viel Spaß und ich hoffe, man hört mich noch wegen dem Wind. Peace!